Salve amici, willkommen zurück zu Nullivari. Ich bin Felipe Petillo, wie immer. Und heute nehme ich ganz speziell auf Deutsch auf, weil heute der Jahrestag meiner Ankunft hier in Deutschland ist. Das heißt, letztes Jahr an diesem Tag, am 12. am 12. August bin ich in Deutschland angekommen. Ja, dann, deshalb werde ich drüber sprechen, also was mit mir los war und auch, weil ich so wenige Videos aufgenommen habe und sowas. Ich habe manche Themen hier im Handy, damit ich nicht vergesse. So, okay, erstens, die Reise. Also die Reise nach Deutschland war schrecklich. Das war einfach noch Corona-Zeiten und die Regeln waren strenger, viel strenger als sie heute sind. Und zum Beispiel Brasilien war damals, ich komme aus Brasilien, also und Brasilien war damals war nicht mal Hochrisikogebiet, das war sowas wie Virusvariantengebiet. Ja, und das heißt, dass man nur aus sehr speziellen Gründen direkt von Brasilien nach Deutschland einreisen konnte. Und wenn man Staatsbürger ist oder sowas. Und das war einfach schrecklich. Und auch Brasilien könnte kein Visum stellen. Und dann, also ich habe mich darüber informiert und ich habe festgestellt, dass ich glücklicherweise kein Visum, um nach Deutschland dann zu reisen, brauchte. Ähm, und dann war ich einfach Serbien in Osteuropa für also für 20 Tagen oder 30 Tagen. Und dann konnte ich direkt nach Deutschland einreisen, von Serbien, aber nicht von Brasilien. Ja, das war heftig. Und dann bin ich exakt an diesem Tag in Deutschland angekommen. Da war ich eigentlich sehr traurig. Also ich wollte ja nach Deutschland kommen, hier studieren, aber also nach 20 und was Tage in Serbien, also in Serbien habe ich eine ganz wunderschöne Zeit verbracht und einen riesigen Spaß gemacht. Ähm, und dann war ich in diesem anderen Land ich wusste erst, das ist jetzt hier kein Tourismus, das ist hier, also ich werde hier mindestens 3 Jahre leben oder 4 Jahre eigentlich. Ähm, und ich war okay, das ist too real jetzt. Scheiße. Ähm, und ich habe so gemerkt, wow, das ist alles unterschiedlich, das sieht so unterschiedlich aus. Und ganz wichtig, habe ich hier notiert, als ich angekommen bin, habe ich ein bisschen, also schon vier Monate in Münsterdorf gelebt. Also Münsterdorf ist ein Dorf in Schleswig-Holstein, also ja, wer kennt Schleswig-Holstein? Also in Deutschland kennt man schon, aber auch, ja, das ist so ein Dorf. Ich bin ein City Kid. Also ich komme aus Salvador, es ist eine große Stadt in Brasilien und ich war einfach total also deprimiert. Ich weiß nicht, ob man das sagen kann. Aber das war einfach schrecklich. Da gibt es nichts zu tun. Ich musste jeden Tag, also jeden Wochentag nach Hamburg kommen, weil ich das Studentenkolleg in Hamburg besuchte. Aber dann die Reise war einfach, das war eine Stunde, 1,5 Stunde hin und her. Also 3 Stunden insgesamt. Und da in Münsterdorf gab es nichts zu tun. Auch in Nietzsche, die eine Stadt in der Nähe ist, die ein bisschen kürzer ist, gab es auch nichts zu tun. Und es ist einfach, ich habe mich einfach gefangen gefühlt. Ein größer Teil von diesem Jahr habe ich mich sehr schlecht gefühlt und nicht zu Hause gefühlt. Aber das hatte weniger zu tun, weniger mit dem Land zu tun, als mit mir selbst. Ich war ein bisschen in einem nicht so guter Stelle und
ja, und so, und die Leute haben gesagt, ja, weil vielleicht, weil die Leute da unfreundlich sind oder weil, ähm, ja, die Kultur so unterschiedlich ist. Aber das habe ich nicht so gespürt. Das Problem war der Fakt, dass ich in einem anderen Ort war, ja, und dass ich, also das war eigentlich, dass ich seit der Pandemie mich so, also isoliert hatte, ne, und das müssen wir alle tun, irgendwie, und ich war einfach, dieses Jahr habe ich mit meiner Familie verbracht, also sehr intensiv, das war auch psychologisch sehr anstrengend, aber dann waren wir sehr gebunden sozusagen und da musste ich einfach ähm, nach Deutschland kommen und allein wohnen und so. Das war ein innerlicher Prozess. Ich habe ein bisschen mit sozialer Angst kämpfen müssen und ja. ähm, ja. Grundsätzlich finde ich Leute hier nicht unfreundlich oder das gibt's nicht. Also diese ganze Vorurteile, die Leute mit Deutschland haben, das sind für mich falsch. Ähm, Ich mag das Land und ich mag hier zu wohnen. Es gibt ganz viele natürlich unterschiedliche Unterschiede, aber das möchte ich hier in diesem Video nicht besprechen. Aber ich freue mich, dass ich jetzt ein bisschen offener darüber sprechen kann und ja, mit euch diese Erfahrungen zu teilen. Also grundsätzlich ist natürlich ein Umzug, nämlich in einem anderen Land, was das deine psychische Gesundheit belästigen kann. Also auch wenn du schon nicht in einem guten Stand bist, dann ist es natürlich schlimmer. Okay, ich guck mal, welche Punkte habe ich noch. Zur Sprache. Ich bin also ich kann Deutsch, das könnt ihr sehen, aber ich bin mit meiner Fähigkeit, also meine Deutschkenntnisse 70% zufrieden sozusagen. Also ich lerne Deutsch seit 2 Jahren. Ne? Ich habe ein Jahr, also grob in Brasilien gelernt und das war auch informell, also Duolingo, YouTube. Also ich habe auch super Tipps zum Language Learning Process hier. Also meist in Portugiesisch, aber ich mache auch Videos jetzt auf Englisch, auf Deutsch nicht so. So, das könnt ihr auch checken, übrigens. Aber dann habe ich dieses Jahr, 2020 habe ich gelernt und dann 2021 bin ich hier angekommen, dann bin ich ein Jahr hier und ja, mein Deutsch hat sich verbessert, aber es ist noch nicht perfekt, wie ihr merkt. Äh, ich glaube, also vielleicht, also meine Sprüche werden immer höher natürlich, aber vielleicht in 2 Jahren oder so werde ich dann mich wohlfühlen. Ich denke, dass, also zum Beispiel letzten Monat war ich in München und da hatte ich jetzt schon ein bisschen mehr Schwierigkeit, Leute zu verstehen. Also, weil ich merke ja, wenn Leute auf der Straße sprechen, dass sie ein bisschen, also die unterschiedliche Akzenten und auch wenn die Leute hier unter sich sprechen, fällt mir auch ein bisschen schwerer zu verstehen, wenn sie mich ansprechen, generell nicht mehr. Aber ja, dann, ähm, ja, echt so. Also, das dauert. Auch weil die Sprache nicht jetzt die einfachste auf der Welt ist. Ne? Ja, ansonsten, also ich habe dieses Jahr Studienkolleg gemacht. Also Studienkolleg ist wie kann ich das erklären, also eine Schule, die sozusagen eine Schule für Ausländer, die schon Highschool gemacht haben und die bereitet diese Ausländer, diese EU-Ausländer vor, ein Studium in Deutschland zu beginnen. Das habe ich abgeschlossen, das war ein Jahr und jetzt kann ich wirklich studieren.
Aber das war, also ich weiß nicht, ob ich hier in Hamburg studiere oder in München. Ich habe mich für zwei beworben und zwei, also theoretisch kann ich in beiden, nicht in beiden, aber entweder hier oder da studieren. Und jetzt suche ich Wohnung in München. Also mein Plan war vom Anfang an in München zu studieren. Das war hier einfacher zu machen, deshalb habe ich mich für Hamburg prinzipiell, also am Anfang entschieden. Aber jetzt möchte ich endlich dahin gehen, aber ich weiß nicht, ob das klappen wird. Das wird sich noch geben. Ja, also im nächsten Monat oder in zwei nächsten Monaten ähm, werdet ihr wissen, ob ich in Hamburg oder in München bin. Ansonsten ja, ja, ich wünsche euch also einen wunderschönen Tag. Und ich bin so glücklich, dass es mein, also wie ich nenne, Germanversary ist. Ich muss was machen, aber ich weiß noch nicht was. Aber ich möchte dieses Video machen, also dieses Video, weil ich denke, es ist wichtig. Auch weil Leute haben gesagt, du machst kein Video. Das hat auch damit zu tun, dass ich sehr traurig war. Und, und ja, das ist ein ganz spezielles Datum, da möchte ich was machen. Ja, viele Grüße. Tschüss.